meine Lieben, heute kommt der letzte Teil vom Glücksjahr für die Liebe. Die Venus bringt das große Glück für die Sternzeichen Skorpion bis Fisch. Zum Skorpion. Skorpione haben einen starken Charakter. Sie strahlen eine natürliche Würde aus. Im Venusjahr lässt sich das ganz deutlich erkennen. Du leugnest keinesfalls deine Vorlieben und Abneigungen, aber gleichzeitig erlebst du die heftigen Gefühle der Liebe. Du bist entschlossen, eine neue Liebe zu finden, denn dazu hast du und spürst du deine Stärke. Man kann dich nicht täuschen, weil du die wahre Liebe fühlen wirst. Es fällt dir aber schwer, sie zu verwirklichen, durch dein ständiges Hinterfragen. Lass die Liebe geschehen und in dein Herz hinein. Denn du kannst und du wirst es sehr schnell erkennen, ob es für dich die wahre Liebe wirklich ist. Im Venusjahr zieht es den Schützen in die Ferne, zum Beispiel auf eine exotische Insel. Diese Lust schlummert schon lange in dir. Ein bestimmtes Land und die Zweisamkeit, die du mit aller Macht ausleben und kennenlernen willst. Allerdings läufst du Gefahr, dass dich diese Dynamik ruhelos macht. Dein Partner will das nicht so und macht das nicht mehr so mit. Also, lass dir Zeit und habe die Geduld zum Wachsen eurer Liebe. Wenn du das schaffst, gehst du mit riesigen Schritten der erfüllten Liebe entgegen. Die Venus hält sie für dich bereit. Zum Steinbock. Der Steinbock zieht sich gern in würdevoller Bescheidenheit zurück. Im Geheimen aber liebt er den Luxus, auch wenn du das nicht gern zugeben willst, solltest du dazu stehen. Die Venus rüttelt dich wach und erinnert dich an andere wichtige Werte, zum Beispiel an die Erfüllung und das Glück der Liebe. Dieses hatte bisher bei dir, dem Steinbock, ja, keinen besonderen Raum. Das Glück der Liebe ist bei dir nicht angekommen, weil andere materielle Wünsche Vorrang hatten. Wach auf und öffne dein Herz für die Liebe. Nun, der Wassermann. Der Wassermann versteckt sich manchmal hinter seiner Maske des Einzelgängers, seiner Ruhelosigkeit. Verleugne nicht deine starken Emotionen, sondern lebe deine Gefühle. Du musst dich nicht einschränken, um das Glück der Liebe mit einem Partner zu teilen. Dazu bist du gern bereit, weil du gesellig und kontaktfreudig bist. Entwickle mehr Selbstvertrauen. Denn du hast im Geheimen die Vision einer ganz großen Liebe. Nutze es und erlebe diese große Liebe. Die Venus will, dass sich der Fisch von seinen Zweifeln, von seinen Selbstzweifeln befreit und dass er seine Ängste überwindet. Er will sich in der Liebe verändern und sensibel seine Wünsche neu erleben. Die alte Liebe wird ausgefüllt von ausgenutzter Gutmütigkeit und Enttäuschung und der Tränen, die nun keinen Platz mehr haben. Das ist vorbei. Im Venusjahr, ja, da wird der Fisch freudig und glücklich und die wahre neue Liebe kann er genießen. So, meine Lieben, das waren nun die Sternzeichen
Das ist doch, ich würde mal sagen, das sind doch wirklich sehr, sehr wichtige und schöne Aussichten. Glaub mir, es wird ein gutes Jahr für jedes Sternzeichen. Und zwar wirklich für alle. Für alle mit viel, viel Liebe, meine Lieben. Und das wünsche ich euch von ganzem Herzen. Eure Dirja.